27.03.2023. Zweites Jahr und Tag 31 im Ukraine-Krieg. Wusstest du, dass fast 80% der Zuschauer noch nicht abonniert haben? Ich würde mich an dieser Stelle über ein kostenloses Abo freuen, da es mich in meiner Arbeit sehr unterstützt und wir den Algorithmus auf YouTube gemeinsam ankurbeln können. Auf russischer Seite geht nichts mehr voran. Die russische Offensive können wir also als so gut wie beendet betrachten, da sie selbst anfangen, immer mehr in die Defensive zu gehen, um Gebiete zu schützen, welche sie für sich beansprucht haben. Schauen wir mal zum Brennpunkt des letzten Quartals, und zwar nach Bachmut. An der Nordflanke haben die Angriffe schon länger aufgehört und eine Einkesselung der Stadt über die Flanken scheint mittlerweile sehr unrealistisch zu sein. Dasselbe gilt auch für die Südflanke, da es hier keinen Fortschritt mehr gibt. Ganz im Gegenteil, hier wurden die Angreifer schon vor mehreren Tagen einige Kilometer zurückgedrängt. Somit sind die Flanken weitgehend stabilisiert und eine große Einkesselung bisher verhindert. Wie wir sehen können, gibt es ausreichend befestigte Stellungen, womit sich das Verstärken der Flanken in den letzten Monaten sehr rentiert hat. Einige haben ja darüber gelacht und sich lustig gemacht, dass weiterhin Soldaten nach Bachmut und an die Flanken von Bachmut geschickt wurden, aber ich denke, auch diejenigen sollten nun sehen, dass die Bemühungen nicht vergebens waren, da die Front nun stillsteht. In der Stadt selbst finden weiterhin Kämpfe statt. Zwar sind die Kämpfe nicht mehr so intensiv wie vor Beginn der Panzerschlacht bei Awdijiwka, jedoch sind sie immer noch existent. Die meisten Kämpfe finden hier an den gelb markierten Orten zwischen der AFU und der Gruppe Wagner statt, jedoch ohne nennenswerte Erfolge für den Angreifer, was an den guten Verteidigungspositionen der Ukrainer in den höheren Gebäuden als auch in den dichteren und besser befestigten Stadtvierteln liegt. In Awdijiwka konnte die ukrainische Armee die ehemalige Luftverteidigungsanlage im Süden der Stadt zurückerobern. Daraufhin wehrte sie einen Angriff nördlich von Spartak ab und konnten den Bereich für sich selbst sicherstellen. Dabei gingen sie, wie man in vielen Aufnahmen sehen konnte, so weit, dass sie einige Schützengräben der russischen Streitkräfte säubern konnten und den Feind wieder nach Spartak zurücktreiben konnten. Im Norden der Stadt hat sich ebenfalls kaum was getan. Wie gesagt, die Front steht weitgehend still und Russland bereitet sich auf die Gegenoffensive der Ukrainer vor. Heute Morgen explodierte in Mariupol, also beim Drehkreuz der Landversorgungsstraße der gesamten Südfront, eine Autobombe. Ziel des Anschlags war der Polizeichef der besetzten Stadt. Laut russischer Seite arbeiten nun Spezialeinheiten in diesem Gebiet und versuchen für Ordnung zu sorgen. Währenddessen tauchen immer mehr Videos mit Beschwerden über die aktuelle Lage auf. Es zeigt sich allgemein ein sehr unzufriedenes Stimmungsbild auf russischer Seite, was man auch nach Schlachten wie Wuhledar, Bachmut, Awdijiwka, Kremina oder Marinka durchaus verstehen kann. Die deutschen Leopard-2-Panzer sowie mehrere Dutzend Schützenpanzer Marder sind nun in der Ukraine angekommen. Das waren wichtige Elemente, die für die Offensive gefehlt haben, nun aber verfügbar sind. Die nächsten Tage werden dadurch sehr interessant, vor allem, wenn größtenteils schlecht versorgte und hauptsächlich demoralisierte Soldaten die Front verteidigen. Bis dahin bedanke ich mich wie immer fürs Zuhören und bis zum nächsten Lagebericht.